Schrauben wir den wieder zusammen. Da unten einfügen. Und schon jede Menge Geld gespart, weil Recycling oder wie soll man sagen, ein Gerät wiederverwendet, hätte man jetzt kein neuer kaufen müssen. Das Einzige, was man machen musste, war die Wege frei halten, den Beutel wechseln, also den Beutel selber, weil nichts mehr durchgekommen ist, plus das Filter, das ranging und dann einmal grundsätzlich sauber machen. Den Motor selber, der kann man gar nicht viel machen. Also Feststellung wäre, wenn er qualmt oder so, dann ist er durchgebrannt, aber der Motorblock hinter, die komplette Motoreinheit, da kann man gar nicht viel machen. Könnte aber sein, dass die vorne, und zwar vorne in diesem Teil, wo man rankommt, verstopft wären. Von daher einfach sauber machen, da gucken, dass das läuft und so. Dann diesen Test machen, Leistungstest, festschrauben, gucken, wie es geht.